Ich hätte mal gerne eine Frau, die ich heilen kann. Immer muss ich Männer heilen. Ich will auch mal Frauen heilen. Oder dich. Oh, bei dir mache ich eine Ausnahme. Oh, ich sehe schon, dein Hintern, der ist viel zu knackig. Der muss ein bisschen aufgeweicht werden. So, okay. Guten Tag, ihr Leid. Guten Tag. Ja, macht das mal. Ist eine gute Idee. Und auch guten Tag hier. So. Wir haben also unsere 12 Apostel. Die sind wir jetzt endlich mal losgeworden. Die hingen mir jetzt schon lang genug, wo sie mir hinterhergelatscht sind. Jetzt macht mal, geht mal selbst was arbeiten. Hab euch ja jetzt gezeigt, wie es geht quasi. So, jetzt machen wir erstmal, wie das halt ist, als frisch gebackener Chef, der ein paar Leute unter sich hat, die schickt man arbeiten und dann geht man erstmal eine Runde chillen. So nämlich. Es gehört sich so. Okay, was haben wir hier? Einem Apostel helfen. Ein Apostel braucht deine Hilfe. Wenn du die Quests abschließt, gewinnst du mehr Nachfolger. Ey, echt jetzt? Das kann ja wohl nicht so schwer sein. Gerade eben habe ich gesagt, hier, geht mal alleine. Jetzt brauchen wir schon hier der Erste. Okay. Was ist mit dem da? Mach hinne. Apostel in Not. Unter dem galiläischen Himmel, sprich mit Johannes. Johannes, ich komme zu deiner Rettung. Wart. Okay, er ist zumindest hier in der Nähe. Nicht, dass er hier 5 Kilometer weiter sitzt. So. Da hinten steht er. Junge, was ist mit dir? Du sollst hier apolestieren oder wie das heißt. Hallo. Hier stehst du rum, machst nix. Junge, dir Geld verdienen. Wie soll ich denn meinen Lebensstandard halten, wenn du nicht Geld verdienen gehst? Jesus, ich wollte gerade jemanden losschicken, um dich zu suchen. Also nicht mal selbst willst du das machen. Junge, für was bezahle ich dich nicht? Ich weiß. Wir haben darüber nachgedacht, wie wir den Glauben der Menschen stärken können. Wir haben eine Versammlung auf dem Hügel bei Tabqa organisiert. Wir haben nicht mit so einer Menge gerechnet. Und es kommen immer mehr. Das ist doch gut, oder nicht? Ja gut, und weiter? Also, Matthew and Andrew are already there. They're doing Matthäus und Andreas sind schon dort. Sie tun, was sie können, aber wir brauchen dich. Ja, dann treffen wir uns halt ein Tabqa. Erreiche den Treffpunkt. Das wirst du mal gucken hier, wie ich jetzt gerade... Moment. Ja, es ist hier so quasi... Nachbar... Was soll denn das hier? Nachbardorf. Dich kenne ich doch. Du bist doch der Kaufmann. Ja, siehst du? Weißt du? Kaum bin ich selbst unter die Großverdiener gegangen, wollen sie mich plötzlich nicht mehr kennen, weißt du? Vorher, als sie mich abzocken konnten, der Kaufmann, als er mir hier seine überteuerten Waren anbieten konnte, da war ich gerade gut genug. Jetzt, wo ich es mir leisten kann, woanders einzukaufen und auf Qualität zu achten, weißt du? Jetzt guckt er mich im Arsch nicht mehr an. So sieht's nämlich aus. Okay. So, ist keiner hier, keiner der guckt, da können wir ein bisschen flitzen. Dann flitzen wir mal darüber. Also, auf geht's. So. Wie weit muss ich denn flitzen? Ja, ist das nicht. Ich habe schon die Hälfte. Bin schon die Hälfte geflitzt. Bin hier. Flitzer. Okay, also wir sind in Galiläa. War ich hier schon mal? Ich glaube nicht, oder? Also dieses komische Städtenamen da. Der hätte mir was gesagt, glaube ich. Uah, da laufen Leute. Jetzt muss ich mich wieder anstrengen. Da ist er schon. Junge, wie bist denn du so schnell da hierher gekommen, hä? Mein lieber Scholli, gucken dir an. Da steht er schon. Oh, du bist hier. Die Leute versammeln sich auf dem Hügel. Es ist nicht mehr weit. Ja, hier, hallo. Mein Freund, hallo. Meine Freunde, ich habe Wein mitgebracht. Nee, habe ich nicht. Gut. Kommst du mit? Folgst du mir, ja? Ja, mal. Ist das hier eine Abkürzung oder was? Ich meine, da ist doch ein schön gepflasterter Weg. Was gehen die alle kreuz und quer? Oder ist hier irgendwie, keine Ahnung, gehen hier Hundebesitzer spazieren und es ist alles voll mit
Mit Hundekacken-Tretminen oder so. Schwebende Büsche gibt's hier, ja. Er ist gekommen, Jesus ist hier, ja. Meine Freunde, hier bin ich. Ich habe keine Ahnung, warum ich jetzt plötzlich italienischen Akzent kriege. Glaube ich, zu lange mit den Römern abgehangen oder so. So, da sind aber wirklich einige unterwegs, hey. Das ist ja mal nicht schlecht, hey. Ich habe jetzt gedacht, ja komm, die 2, 3, weißt du, aber das sind schon ein paar, ne? So. Ja, sorry, ich hab da... Ist das auch egal, so, ich sag das jetzt nicht. Also, da ist er wieder, der Kaufmann. So, jetzt gucke ich dich auch nicht an. Also, was ist denn hier los? Gibt's hier was umsonst oder was? Ihr wisst schon, dass ich da Geld für verlange. Leute, ich habe zu Johannes hier gesagt, der soll hier die Predigt halten. Zu Johannes, wenn ich das mache, ich verlange da Geld für. Ja. Okay, dann gehen wir halt mal gucken, gehen das halt mal den verklickern. So. Ja, habt ihr alle gedacht, lass mich mal da durch da. So. Als Jesus ankam, sah er eine große Menge und hatte Mitleid mit ihnen, denn sie waren wie Schafe, die keine Hirten hatten. Er heilte die Hilfe brauchten und lehrte dann die versammelte Menge vom Reich Gottes. Guck mal, ich habe sogar einen gelben Kreis gemacht. Heilungswunder. Heilungswunder wählen mit R1. Ich soll Bedürftige heilen. Also zuallererst mal muss ich mich selbst heilen, denn ich habe deutlich zu wenig Kohle. I never thought I'd see him with my own eyes. Lass mal kurz meinen göttlichen Blick schweifen lassen. So, wen soll ich denn heilen? Wen soll ich dich heilen? Jesus is here. Verrat's doch nicht so laut, dass ich gerade gekommen bin, Mann. Just like they said. Weiß, wer da alles angelockt wird. So. Gibt's hier abseits? Was denn mit dir? Das ist schön, Bart. Gibt's denn hier welche, die geheilt werden wollen? Ich suche Freiwillige. Freiwillige vor. Ach, guck mal da. Fridolin, die Frisur Gersbacher. Soll ich dich heilen? Nicht? Okay. Soll ich dich heilen? Du hast eine Stirnglatze. Du bist rein. Okay, ich merke schon. Nee. Zu dir nicht. Du kannst dich beamen. Ja, was? Ah, du da. Alles okay mit dir? Komm her, ich heil dich mal ein bisschen, ja? Ist was dagegen, wenn ich dich mal ein bisschen durchheile? Ich fange mal da oben an. Zack, zack, zack. Pusteln weggepustet. Siehste? Zack, schon fertig. Am Arm halt hier Ärmchen, erst das Ärmchen, dann das Beinchen. Und dann, jetzt lass doch mal die Hand da. Und die Menge hörte zu, als Jesus lehrte. Das Reich meines Vaters ist wie ein einzelnes Brot, das eine Mutter auf den Tisch legt. Wenn sich die Familie versammelt, bricht jeder ein Stück ab. Das Brot wird kleiner und doch geht niemand hungrig fort. Denn die Liebe zwischen ihnen sättigt mehr, als es Mehl und Wasser je könnten. So fürchtet euch nicht zu teilen, was ihr habt, selbst wenn es nur wie ein Krümel erscheint. Die Liebe des Vaters wird eure Gabe vermehren, bis sie für euch und für den Fremden an eurer Tür ausreicht. Wer im Vertrauen gibt, wird niemals Mangel leiden, denn Großzügigkeit öffnet die Tore des Himmels. Und der Himmel hat kein Ende. Außer am Horizont, da ist der Himmel zu Ende. Just saying. Um es mal wie die Angelsachsen zu sagen. So, was bist denn du für einer? Gut, also ich bräuchte... Was mit dir? Kann ich dir vielleicht was heilen? Oder dir? Ich hätte mal gerne eine Frau, die ich heilen kann. Immer muss ich Männer heilen. Ich will auch mal Frauen heilen. Oder dich. Oh, bei dir mache ich eine Ausnahme. Oh, ich sehe schon, dein Hintern, der ist viel zu knackig. Der muss ein bisschen aufgeweicht werden. So, okay. Ja, zur Not nehme ich auch eine Frau. Einmal Frau. Wer will, wer will, wer will. Gibt's hier vielleicht einen Blinden? Will hier... Oh, guck mal, da eine Frau. Hallo, Frau. Jetzt darf ich mal ordentlich die Frau ordentlich durchheilen. So, mal aufs Bäckchen, Küsschen. Auf die Stirn. Das ist übergriffig, das macht man nicht. Ich will das nicht. Das war ja auch nur ein Späßchen.
So, und am Hals. Junge, also ich will dir nichts sagen, Mädel, aber du hast schon verdammt viele Knutschflecke, ne? Aber das macht nix. Jesus liebt auch Frauen mit vielen Knutschflecken. So. Guckst du, hä? Ja. So. Haben wir noch jemanden? Du nicht? Gibt's hier noch Leute mit Knutschflecken? Einmal Knutschfleckenbehandlung kostenlos. Fridolin, was mit dir? Alles klar. Okay. Knutschflecken. Wer hat noch Knutschflecken? Okay, diese Frau mit Bart. Oder... Hat er durchsichtige Sandalen? Nee. Also der sieht schon sehr verhungert aus. Also wirklich. Du kannst sagen, was du willst, aber du bist eine Frau mit Bart. Oder ein Mann im Frauenkörper. Nee, also wirklich, das sieht sehr... Naja, gut. Kein Problem. Also, 3, 2, 1. Das wird weggeheilt. Achso, so, wie heilt man denn? Okay, ich kann mit der Maus nicht heilen, merke ich gerade. Muss R1. Heile die Bedürftigen. So, auf die Stelle zeigen. L2. So, komm doch mal her. Da, so, und jetzt hier, zeig mir mal dein Ärmchen. Einmal Ärmchen, bitte. So, den da und den da auch noch. Zack. Oh, am Beinchen hat er auch. Doch, was hat er denn für kleines Wehwehchen am Beinchen? Komm, ich mach. Und schon ist er geheilt. Und Jesus vermehrte die Brote und die Fische und speiste auf diese Weise alle, die versammelt waren. Ich sehe keine Brot und Fische. Die Menge sah in großer Ehrfurcht, wie sich die Körbe füllten, und lauschte gespannt jedem Wort aus Jesu Mund. Rabbi, the people are hungry. Rabbi, die Leute sind hungrig. Manche haben seit Tagen nichts gegessen und der Heimweg ist lang. Habe ich nicht gerade Fische und Brot vermehrt? Herr, selbst 200 Denare würden nicht reichen, um genug Brot zu kaufen, damit jeder auch nur einen Bissen bekommt. Vielleicht hat jemand etwas zu teilen? Hier ist ein Junge mit 5 Gerstenbroten und 2 Fischen. Aber was ist das für so viele? Legt die Brote und die Fische in die Körbe. Wenn alle satt sind, sammelt das Übrige ein, damit nichts verschwendet wird. But that's so little. Mann, Philippus! Sollst du zweifeln an mir oder was? Ich geb da also echt jetzt. Wenn ich sag, mach das doch einfach. Mann, kann doch nicht so schwer sein. Das muss ich ja noch alles hier machen. Was in deinen Augen klein ist, wird in Gottes Händen riesengroß. Keine Witze hier, bitte. Das Wunder wird offenbar. Öffne die Körbe. Oh, geil, ein Unboxing. Göttliche Sicht kann dir bei der Suche helfen. Okay, ich brauche ein Unboxing. Da, hier. Alles klar. Einmal Korb aufmachen. So. Was ist denn da jetzt aber drin? Das Himmelreich ist gleich einem Senfkorn, das ein Mensch nahm und auf seinen Acker säte, welches das kleinste ist unter allen Samen. Wenn es aber gewachsen ist, so ist es größer denn alle Kräuter und wird ein Baum, als dass die Vögel unter dem Himmel kommen und wohnen in seinen Zweigen. Okay. Hast du gesehen? Ich habe hier Brot und Fisch in den Korb gemacht. Hast du gesehen? Oh, es wird schon spät. Ich brauche mehr Körbe. Zack. The Lord has provided. Aber sowas von provided. Ich meine, es ist nur ein läppisches Weißbrot und fuchteliger Fisch. Surely, this is the work of God. Ja. Sag ich doch. Ich hab's schon einfach drauf. Brot erscheinen lassen, Fische erscheinen lassen. Ganz ehrlich, ich gehe einfach der Nase nach, wenn ich den Fisch suche. So. I saw it. There was nothing in there before. Tja, kannst du mal sehen. Lass mich da durch da. Sonst gibt es Zanke. Ihr wollt kein Brot und Fisch. Habt ihr jetzt schon keinen Bock? Gibt doch nichts Geileres wie hier so wie heißt dieser Dosenfisch da? Und dann ein Stückchen Weißbrot dazu und das in die Soße getunkt. Da wird mir ganz wummerig. Ich weiß noch nicht mal, was wummerig ist, aber es wird mir wummerig. Hier hätten wir noch ein Körbchen. So, ich bin hier der Körbchenöffner. Das ist wie zu Hause. Bin ich auch der Körbchenöffner hier. So, guck mal da. Hier haben wir noch einen haben wir noch. Ja, wie kann das denn sein?
Ganz im Ernst, ich bin halt einfach gut. So, jetzt muss ich mich aber beeilen hier. Is it really you? Ja, ich bin's. Kannst du mir sagen, wo noch ein Is it really you? Korb ist? Den habe ich doch vorhin schon. Hast du den wieder zugemacht? Du, hast du den wieder zugemacht? Ich war hier vorhin schon. Diesen Korb habe ich schon geöffnet. Da waren Brot und Fische drin. Und du hast jetzt einfach wieder zugemacht, damit ich nochmal bei dir vorbeikomme, oder was? Junge, ich hab dich im Auge, gell? So, was gibt's? Und alsbald trieb er seine Jünger, dass sie in das Schiff träten und vor ihnen hinübergehen, bis dass er das Volk von sich ließe, was? Und da er sie von sich geschafft hatte, ging er hin, auf einen Berg zu beten. Was ist denn das für ein seltsames Deutsch heute? So. Was das schon? Und am Abend war das Schiff mitten auf dem Meer und er auf dem Lande allein. Und er sah, dass sie in Not litten im Rudern, denn der Wind war ihnen entgegen. Und um die 4. Wache der Nacht kam er zu ihnen und wandelte auf dem Meer. Okay. Also jetzt dürfen wir ein bisschen übers Rote Meer joggen. Okay, dann machen wir das. Was ist das da drüben? Titanic oder was? Rette die Jünger. Nutze göttliche Kraft, um ein Boot auf dem See Genazareth zu finden. Okay. Lass mich raten. Das hier ist der See Genazareth. So. Da drüben war gerade was. Ich hab's... Da. Ah, einfach geradeaus. So. Guck mal. Also, auf geht's. Und was in der Bibel nicht steht, gucke, ich kann nicht nur auf dem Wasser gehen, ich kann auch auf dem Wasser rennen. Ne? Da guckst du, hä? Und was ich aber auch kann, ist auf diesen Stein hier zu gehen oder zu rennen. Lass mal gucken. Hau. Hopp. Oder... Ah, jetzt aber. Komm. Stell dich nicht so dran hier. Okay, vielleicht kann ich das nicht. Ich bin vielleicht der Herr Jesus Christus und ich kann auf dem Wasser gehen und auf dem Wasser rennen. Aber auf Felsen, die sind so glitschig, weißt du, da rutsche ich ab. Das ist nicht gut. So. Jetzt aber, komm mal her. Ich muss mal zu denen, ich muss mal hier ein bisschen... Jetzt wird es aber zeitig hier, zeitig. Was ist denn das da drüben für Dinger da? Junge, diese Windhose hat über 8 Beine. Ist das die Hose von einem Oktopus oder was? Komisch. So. Okay, also bin ich noch richtig? Ja, grundsätzlich schon. Ja, ist gut. Wie komme ich denn aus dieser Jesus-Sicht da raus? So. Muss ich da jetzt... Ich bin der Herr Jesus Christus. Du bist nur ein blöder Wind. Geh mal nicht im Weg rum. Ernsthaft jetzt? Ich muss halt wirklich auf die Winde aufpassen. Mann, ich latsch hier übers Wasser und muss vor so ein paar Pupsen hier nicht in Acht nehmen. Vor allen Dingen, das ist hier auch gar nicht so einfach, finde ich. Weil die bewegen sich. So, jetzt pass auf. Jetzt hat... Komm mal her. Warte mal, jetzt, ihr fahrt aber auch direkt rein, ihr Dödels. Echt jetzt. Und er wollte an ihnen vorübergehen. Und da sie ihn sahen auf dem Meer wandeln, meinten sie, es wäre ein Gespenst. Und schrien, denn sie sahen ihn alle und erschraken. Aber alsbald redete er mit ihnen und sprach zu ihnen: Seid getrost, ich bin's, fürchtet euch nicht. Herr, bist du's? Sprach Petrus. So heiß mich dir, zu dir zu kommen auf dem Wasser. Komm her! Und Petrus trat aus dem Schiff und wandelte auf dem Wasser, dass er zu Jesu käme. Und Petrus, also da waren wir schon, er sah einen starken Wind, da erschrak er und hob an zu sinken, schrie und sprach: Herr, hilf mir! Jesus aber reckte alsbald die Hand aus und ergriff ihn. Das ist schnell. Oh, du Kleingläubiger, sprach er, warum zweifelst du? Der sieht so richtig aus, wie wenn er gerade weint. So, okay. Also, guck mal. Geht nicht mehr. Kapernaum, das hätte ich sogar erkannt an der Farbe des Wassers. Die haben da sehr schönes Wasser. So.
Guck mal hier, den kenne ich doch. Das ist doch der eine da. Der ist es, ne? Im Matze, im Thomas, im Petrus und im Philippus. Dann machen wir's. Dann helfen wir erstmal im Thomas, ja? Weil. Das dürfte Thomas sein, weil. Das ist ein Us. Das ist ein Us. Und das ist ein Us. Und zuerst mal werden die Ungeusten. Denen helfe ich erstmal. Die Heilung des Gelähmten. So, Begegnung mit Thomas. Ach, guck mal. So ein Zufall aber auch. So. Also jetzt gehen wir aber gerade hier zum Endspurt über, weißt du? Die ganze Zeit haben wir uns hier ein bisschen rumgedrückt. Haben wir da einselig gesprochen? Haben wir da irgendjemanden geheilt? Aber jetzt hier geht's hier Schlag auf Schlag hier. Das ist ja schon fast Akkordarbeit, was ich hier leisten muss. Bin mir nicht so ganz sicher, ob ich das will. Warum habe ich denn meine Apostel ausgeschickt? Mach mal Platz da. Die sollen doch die Wunder vollbringen. Dachte ich so. Das ist doch der Witz dabei. Ich wollte doch hier ein bisschen chillen. So. Komm mal her, du. Also. Sag mal, seid ihr alle hier versammelt? Das ist doch der Typ, der Zöllner da. Okay, wie geht's dir? It's good to see you, Rabbi. Es ist gut, dich zu sehen, Rabbi. Die Leute fangen bereits an, sich zu versammeln. Wir haben ein weiteres Treffen für diejenigen organisiert, die bereit sind, das Wort Gottes zu hören. Ja, okay. Alles klar, warum bist du denn so gut drauf, Junge? Du sollst das organisieren. Du sollst das alleine machen. Ich hab dir doch alles gezeigt. Ich bin der Lehrmeister und du gehst jetzt auf die Balz, oder wie das heißt. Weißt du, wo die da so rumlaufen, komische alte Klamotten anhaben und irgendwo arbeiten. Heißt das nicht Balz? Keine Ahnung. Aller gut. Ach, Walz. Ja, genau. So, also, in seinem Haus. Also, wo ist er denn? Er bereitet einen Platz vor. Aber wenn du versuchst, durch die Vordertür zu gehen, kommst du keinen Schritt weit. Da drängt sich schon eine riesige Menge. Sorry, mir ist gerade eingefallen, dass die Balz ganz was anderes ist. Mann, ey, habe ich vergessen. Mann. Naja, aber es gibt genug Gesellen. Für die gehen auf die Walz und dann gehen die Mädels auf die Balz. Und dann geht ihnen der Vater an den Hals. So sieht's nämlich aus. Aller gut, Thomas. Ich hab dir nicht zugehört, aber okay. Wie soll ich hineinkommen? Es gibt einen Hintereingang. Petrus hat ihn offen gelassen. Wenn du zu den Leuten sprechen willst, ist es besser, wenn du zuerst drin bist. Mann, ey, was nimmt denn das gerade für eine Wendung hier? Den Hintergang von Petrus hat er offen gelassen? Okay, alles klar, dankeschön. Ich gehe mal, ich werde mal ein Auge riskieren, okay? Rabbi, einige sind nur gekommen, um dich zu sehen. Andere wollen sicher etwas. Ich denke, heute wird es besonders voll werden. Es ist, ne, alles, also, ja, okay, hast recht. Wenn so viele gekommen sind, können wir sie nicht wegschicken, oder? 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 So. So, dann gehen wir mal auf die Balz. Natürlich nicht, wir gehen auf den Hals. Yes. Auf die Walz und wir nehmen den heiligen Christoph mit. Auf dass er sehr mondän aussieht. Oh, gediegen und mondän. Oh, schön. Was ist denn das da für ein lustiger Sack? Ach, das sind 2 Säcke. Okay. So, hey, warte mal. Ist das denn das Haus? Ja, doch, da ist doch das Zollhaus. Und da vorne, war das nicht die Frau vom Thomas, die bucklige? Also, die Frau, die Thomas hat buckeln lassen und er treibt sich lieber hier mit 12 anderen rum? Muss mal gucken, ob es besser geworden ist. Vielleicht haben sie ja jetzt eine Haushaltshilfe engagiert. Ist es hier jetzt aber. Achso, Hintereingang. Ihr habt nichts gesehen. Ich bin nicht der Messias. Ihr seid doch alle Individuen. Ja, wir sind alle Individuen. Ihr müsst nicht jemandem folgen, den ihr gar nicht kennt. So, hier geh mal. Schwuppdiwupp mit dem Bus ins Blub. Hallo. Rabbi, I'm glad Rabbi, you came. ich bin froh, dass du gekommen bist. Gut, dass du auf diesem Weg hereingekommen bist, ja, gell? Hat mich keiner gesehen. Komplett unsichtbar bin ich hier reingekommen. Danke, Petrus. Es ist immer eine Freude, in dein Haus zu kommen. Wie viele sind denn schon da? Ach, Petrus heißt er genau. Moment, wieso heißt der Petrus? Ich denke mir halt Thomas. Egal. Soweit ich das beurteilen kann, zu viele.
Bei diesem Tempo klettern sie mir noch aufs Dach. Und es kommt immer noch mehr. Ja, das freut mich, dass sie die aufs Dach klettern. Du hast recht, Meister, aber es scheint, dass nicht alle gekommen sind, um zuzuhören. Ich sehe ein paar Schriftgelehrte und Pharisäer an den Fenstern. Die beobachten alles ganz genau. Ja, dann lasse beobachten. Do you want me to send them away? Soll ich sie wegschicken? Nein, mein Freund. Die, die aufrichtig gekommen sind, werden bleiben. Ja. Give me a moment. I need to make some space. Gib mir einen Moment, ich muss etwas Platz schaffen. Und du, Meister, bereite dich vor. In diesem Haus ist kaum noch Luft. Soll ich Fenster aufmachen oder was? Junge, ihr habt noch nicht mal Glas an den Fenstern, weißt du? Jetzt ist eine... achso. Look at this. Seht euch das an, wie viele er angelockt hat. Sie folgen ihm, als ob sie wirklich glaubten, dieser Mann hätte eine Art Vollmacht von Gott. Hab ich. Soll ich es dir zeigen? Vollmacht? Glaube ich kaum. Sind nur Gefühle. Die Kranken klammern sich immer an Gerüchte. Und er lässt sie glauben, dass Gott durch ihn wirkt und das außerhalb des Gesetzes. Wirst schon sehen. Ihr irrt euch. Jesus täuscht niemanden. Er lehrt über Gottes Liebe und heilt wirklich die Kranken. Jawohl, Fridolin, die Frisur Gersparer. Sag's ihnen. Hört ihr sie? Nur ein paar Geschichten und schon nennen sie ihn Gottes Boten. So entsteht Gotteslästerung, wenn Zeichen über das Gesetz gestellt werden. Er spricht von Gott, als ob er seinen Willen besser kannte als das Gesetz des Mose. Wer ist er, dass er eine Menge anzieht und ganz langsam liest? So. Was war das? Da fällt etwas von oben herab. Das ist Staub. Oh nein, nicht mein Dach. Hallo? Wer ist da oben? Ein Loch! Da oben ist ein Loch! Achso, sie machen ein Loch ins Dach. Achso. Hey, hier da oben! Kommt sofort runter! Noch einen Augenblick und hier stürzt alles über den Kopf ein. Sei nicht böse, Petrus. Es gab keinen anderen Weg, ihn zu dir zu bringen. Wen? Jesus, bitte, sieh ihn dir an. Ein solcher Bruch der Ordnung in Gegenwart eines Lehrers? Ein Skandal! Was ist denn jetzt? Das ist Verzweiflung. Ich bin gespannt, was ihr Lehrer nun tun wird. Okay, das ist schon stylisch. Ja, seit langer Zeit kann ich mich nicht mehr bewegen oder gehen. Ich bin völlig gelähmt. Oh ja, ich seh's. Mein Sohn, was birgst du so bang dein Gesicht? Deine Sünden sind dir vergeben, als ob es eine Sünde wäre, gelähmt zu sein. Gotteslästerung. Wer kann Sünden vergeben, außer Gott? Wenn das keine Gotteslästerung ist, dann geschieht hier etwas Größeres als wir. Und keiner von euch fragt, ob dieser Mann leidet. Zählen nur Regeln. Das sind keine Regeln. Das ist die Heiligkeit Gottes. Wenn er sie verletzt, vergiftet er das Volk. Was ist leichter? 1 Kilo Federn oder 1 Kilo Duden? Also, was ist leichter zu sagen? Deine Sünden sind dir vergeben oder steh auf, nimm dein Bett und geh. Damit ihr aber wisst, dass der Menschensohn Vollmacht hat, werde ich diesen Mann heilen. Chaka. Oh, jetzt geht das schon wieder los. Okay, alles klar. Dreieck. Viereck. Viereck. Kreis. Und X. Hoppala, haben wir verpasst. Schlag safe und Ei. Oh, jetzt ist aber der Abraxas hinter uns her. Aber den haben wir noch locker. Locker haben wir den abgehängt. Gucke. Okay. Wir haben ihn verschwinden lassen. Ah, da ist er. Junge. Was geschieht mit mir? Steh auf. Der steht schon lange. Steh auf. Nimm dein Bett und geh nach Hause. Ein Wunder. Seht doch, er steht. Er steht. Das sagt die Freundin auch immer. Ein Wunder. Okay. So. Er kann wieder gehen. Seht doch, er steht. Er steht. Ein Wunder. Ein Wunder. Findest du das nicht auch wunderbar? Guten Tag. Ja, der kann wieder laufen.
So, ich kann auch laufen. Ja, hier, wir können alle stehen. Stehen und laufen und essen und trinken und vielleicht auch. In diesem Augenblick zeigte Jesus absolute Autorität, nicht nur über Krankheit, sondern über die Sünde selbst und offenbarte so seine göttliche Identität, denn nur Gott kann Sünden vergeben. Hör doch mal auf, mir in die Kamera zu laufen. Barmherzigkeit ist größer als der bloße Buchstabe des Gesetzes. Sie erinnert uns daran, dass Vergebung die tiefste Rettung ist, das wahre Heil und wichtiger als körperliche Rettung. Jesus kam nicht nur, um Körper zu heilen, er kam zuerst, um Seelen zu heilen und seine Liebe Macht durchbrechen, seine Liebe und Macht durchbrechen jede menschliche Begrenzung und jede religiöse Grenze. Ja, okay. Hätten wir das jetzt auch geklärt, ja? So. Jetzt sehe ich das jetzt halt richtig, dass wir jetzt jeden einzelnen der 12, die ich mit mir mitgeschleift habe, den ich gezeigt habe, wie sie zu lehren haben, dass sie auf mich vertrauen sollen, dass sie mit Vertrauen und Glauben Wunder wirken können und jeder Einzelne kriegt's nicht hin. Bin ich ein schlechter Lehrer? Das kann nicht sein. Ich bin der Sohn Gottes. Ich habe die Lehre mit Löffeln gefressen. Mindestens. Mit großen hawaiianischen Löffeln. Richtig? Siehste, der hat's auch gesagt. Also, ich bin hier wirklich verwirrt, dass ich jetzt hier noch rumgehen muss und meinen Lehrlingen, also ich dachte, die haben jetzt die Gesellenprüfung bestanden und es stellt sich raus, nix können sie. Was wirft das für ein Bild auf mich als Lehrer, wenn die nix auf die Kette kriegen, hey? Ich muss da mal... Das geht so nicht. Ich muss denen nochmal sagen, ey, wenn ihr euch weiter so blöde dran stellt, ne? Das ist nicht gut. So, machen wir. Morgen. Okay? Gut. Shalom.